meine Tattoos. We gonna take it, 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 gonna take it to the top. I'm gonna. Yo Leute, was geht? Ich bin's, eure Miss Peaches. Hier haben wir auch wieder den süßesten Trail Dog auf der Welt am Start, Rosie Racer. Und Leute, ihr habt's mal wieder gewotet. Abgesehen vom Biking gibt's immer dezent viele Fragen zu der Farbe und meiner Haut. Man munkelt ja, es gibt so das ein oder andere, was so meinen Körper ziert, wenn man das so sagen will. Und tja, ich muss ehrlich gestehen, für mich ist das einfach wirklich was Normales, was Banales. Ich sehe das teilweise gar nicht mehr. Aber das ist auf jeden Fall berechtigt, dass ihr Fragen zu meinen Tattoos stellt. Ich habe wieder eine Umfrage gemacht und ihr hattet die Möglichkeit zu wählen. Punkt 1 hat gewonnen und demnach werden wir heute viele bunte Fragen beantworten. Ich würde sagen, wir legen gleich mal los, aber ein wichtiger Punkt heute noch. Nachdem heute der 15. April ist und heute ist mein Geburtstag, würde ich mal sagen, ihr müsst auf jeden Fall gleich mal einen Daumen nach oben da lassen und auf jeden Fall ein Happy Birthday. Und tja, here we go. So Leute, ich habe allein hier 60 Fragen. Wir werden nicht alle durchgehen, aber ich würde sagen, ich picke die besten raus. Vielleicht hilft mir Rosie dabei. Und die erste Frage finde ich gleich mal ziemlich genial. Und zwar, an welchen Körperstellen würdest du dich niemals tätowieren lassen? Also ganz klar Nippel, generell Brüste. Und was finde ich auch gar nicht geht, ist Gesichtstattoos. Also, nee. Ich könnte mir weder hier was vorstellen, noch hier so diese klassischen Dinger. No-go. Für mich. Dann, möchtest du in Zukunft noch zusätzliche Tattoos? Wenn ja, wohin? Also bei mir sind das wirklich immer so Phasen, wo ich voll Bock habe auf Tätowieren, dann wieder gar keinen. Der springende Punkt ist, wenn ich was will, dann will ich das gleich. Und wenn ich dann 3 Monate auf einen Tattoo-Termin warten müsste, vergeht es mir bis dahin schon wieder. Aber ja, ich habe definitiv noch so ein paar Pläne, unter Anführungszeichen, beziehungsweise so ein paar Dinge, die ich gern umsetzen will. Wohin und die Details dazu werde ich auf jeden Fall noch nicht verraten. Auch eine interessante Frage für mich ist, ihr seid auch schon wieder da. Leute, wusstet ihr eigentlich, dass Y-Food schon wieder eine neue Sorte rausgebracht hat, und zwar Crazy Coconut? Den müsst ihr auf jeden Fall probieren, ihr wisst Bescheid, mit Peaches 10% Rabatt. Unten in der Videobeschreibung steht alles ganz genau. Und in diesem Sinne, Leute, jetzt geht's weiter. Wieso Tattoos? Gibt's einen Grund, wieso du angefangen hast, dich tätowieren zu lassen? Also ganz ehrlich, mir hat das einfach irgendwie immer schon gefallen, mich hat das fasziniert, ich fand das schön und wenn ich was will, dann will ich das gleich und dann mache ich das auch. Und so hat das angefangen. Ja. Was bedeuten deine Tattoos? Also Leute, es sind ja doch so 1, 2, 3, 5, 10 Tattoos. Die Bedeutung dafür, da muss ich wirklich ein separates Video dazu machen. Wenn ihr da Bock drauf habt, schreibt mir das. Ich glaube, das ist interessant und da gibt's, wie es aussieht, auch einiges drüber zu erzählen. Hast du schon ein Tattoo, welches mit Mountainbiken zu tun hat? Tatsächlich, nein, habe ich noch keines. Und
Das könnte auf jeden Fall demnächst kommen. Kannst du alle deine Tattoos zeigen? Ich denke, das macht dann mehr Sinn in Zusammenhang mit der Bedeutung im nächsten Video. Auch eine interessante Frage, weil ich darüber noch nie jemals nachgedacht habe. Und zwar, wie viel hast du für deine Tattoos insgesamt ausgegeben? Moment, ich muss jetzt echt mal rechnen. Alter, das ist echt viel. Einige 1000 Euro auf jeden Fall. Das hätte ich auch in Bausparer investieren können wahrscheinlich. Welches ist dein erstes Tattoo und seit wann hast du es? Mein erstes Tattoo habe ich bekommen mit 17. Habe ich mir gewünscht zu meinem Geburtstag. Ich habe das in diesem Video, was ich euch hier einblende, auch schon erwähnt. Mein Papa war dabei. Das war ganz offiziell erlaubt von Mama und Papa. Es war ein chinesisches Zeichen auf meinem, also über meinem Arsch. Kein Arschgeweih, aber keine Arschgeweih-Rose. Aber ein chinesisches Zeichen. Ich habe das sehr schön gefunden. Das ist jetzt gecovert, aber es ist nur gecovert, weil ich an der Stelle einfach was Größeres haben wollte. So. Welches ist dein Lieblingstattoo und warum? Also, da gibt es ein paar, die ich wirklich sehr, sehr gerne mag. Eins davon ist auf jeden Fall das hier, welches ich total oft vergesse, dass ich das eigentlich habe. Aber hier drinnen steht Grumpy. Und wenn wir hier zu der Bedeutung kommen, checkt auf jeden Fall mein nächstes Video aus. Was ich auch gern mag, ist das hier auf den Fingern. Ein relativ neues, und zwar das hier. Das ist eine Haifischflosse, die ich in Santa Cruz vor einem Jahr, Leute, vor einem Jahr war ich in Amerika zu meinem Geburtstag, in Santa Cruz stechen habe lassen bei dem Roadtrip mit Fabio Schäfer. Fabio, was passiert hier? Gibt es auf jeden Fall auch eine coole Story zu dem Tattoo. Dann auch das hier. Also wie ihr seht, das sind alles die kleineren, aber das sind definitiv ein paar meiner Lieblingstattoos. Ich liebe diese Frage. Was sagst du dazu, dass die, wenn man älter wird, nicht mehr schön aussehen? Also diese Aussage, die höre ich ja, seit ich mit Tätowieren angefangen habe. Leute, jetzt mal ganz ehrlich. Jetzt erzähl's mir mal, wie schön ihr seid, wenn einfach die Haut alt und runzelig ist. Ist es dann nicht scheißegal, ob die bunt ist oder nicht? Ja, sieht dann vielleicht nicht mehr so schön aus, aber ich glaube, man ist im Gesamten nicht mehr so schön und dann habe ich wenigstens Erinnerungen unter meiner Haut und andere nicht. So viel dazu. Welches war am schmerzvollsten? Oh mein Gott, Leute. Ich habe den Eindruck, dass je öfter man tätowieren geht, desto mehr tut's weh. Und es gab echt ein paar Tattoos, die einfach hardcore waren. Eins davon ist auf jeden Fall diese gelbe Rose mit dem Vogel, was auf einmal gestochen wurde mit Outlines und Farbe. Das war auch das einzigste Mal, glaube ich, wo ich fast umgekippt wäre danach, weil das so meinen Kreislauf beansprucht hat. Tja, eins der letzten, das hier hinten, Todesschmerzen, Leute. Also Nierengegend, unglaublich Höllenqualen. 5 Stunden lang Höllenqualen. Aber wir haben es geschafft, es auf einmal durchzustechen. Was auf jeden Fall sehr weh tut, sind die Finger und auch die Lippe, aber das hält man ja easy aus. Weil sie gerade so süß hier sitzt. Hast du ein Tattoo von Rosie? Nein, ich habe tatsächlich kein Tattoo von Rosie, keines, was in irgendeinem Bezug auf Rosie ist. Aber was nicht ist, kann ja noch kommen. Und was sagst du? Soll ich ein Tattoo von dir machen? Wie würdest du das finden? Findest du gut? Könnt ihr mal abstimmen. Gefallen dir noch alle Tattoos? Also ich habe ja vorher schon erwähnt, Geschmäcker ändern sich. Prinzipiell gefallen mir alle noch. Was hältst du von Partner-Tattoos? Finde ich prinzipiell cool, wenn sie originell sind. Why not?
wo wir gleich zur nächsten Frage kommen. Hast du ein Tattoo, welches mit einem Ex-Freund zu tun hat oder für einen Ex-Freund steht? Gott sei Dank nicht. Habe ich nicht, Leute. Überlegt euch das gut, wenn ihr das macht. So, Leute, ich glaube, wir beenden jetzt mal diese kleine Fragerunde. Ich glaube, ihr konntet jetzt schon viel über die Tattoos erfahren. Wie gesagt, wenn ihr Bock habt auf ein Video mit Bedeutung, wo ihr die Tattoos auch besser sehen könnt und so weiter, schreibt mir das auf jeden Fall. Ich habe übrigens nach wie vor Geburtstag und freue mich über alle Glückwünsche. Leute, das war's. Ich habe mich mal wieder riesig gefreut, dass ihr dabei wart. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Rosie hat schon keinen Bock mehr. Demnach, Cut! Jeden Samstag, 9 Uhr, ein neues Video, Leute. Danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal.